Spontane Ideen sind meistens die besten. Ich habe die angehalten, weil ich einen Mann im Wald sah. Also nicht des Mannes wegen, ausnahmsweise mal nicht, sondern ich habe hier auf einer Stelle von, weiß ich nicht, 2 mal 3 Metern, habe ich meinen Beutel halb voll und schaue hoch und da ist ein Fuchsloch. Schnell weg. Ich stiefel hier natürlich durchs Gras. Ich komme von dieser Stelle hier einfach nicht weg. Das Pilzmyzel hat sich schön hier in der Nähe ausgebreitet. Leider muss ich sie rausruppen. Ich habe natürlich kein Messer mit, das ist ja Logo. Und muss auch einen Stoffbeutel opfern. Aber für Pilze opfere ich fast alles. Da ist schon der nächste. Das ist ja wie Einkaufen im Supermarkt. So schnell bin ich nie an der Kasse wie hier. Links, rechts, rechts, links. Ja, mir tut es bei jedem Pilz auch, das ist der nächste, bei jedem Pilz auch leid, dass ich sie noch mehr oder weniger unten so abknicke oder rausreiße halb, aber ich werde mir mal und alles knackige Dinger. Ich werde mir mal ein Messer ins Auto legen. Ein Beutel hat man ja immer dabei. Aber Junge, Junge. Einen pflückt man, 3 weitere sieht man nicht. Meine Güte, Kinder, echt jetzt. Ich komme nicht mal hoch, da ich den nächsten. Ich musste jetzt wirklich, ich sehe schon wieder den nächsten, wirklich bald in den Hosen. Oh, hier 1, 2, 3, 4, 5 auf einen Haufen. 6, 7, 8, 9. Ach, das gibt's ja nicht. Nee, ich muss jetzt hier mit Augen zu raus. Das waren jetzt echt 20 auf den Haufen. Ich komme ja gar nicht hoch. Mein Beutel, ich zeichne euch mal. Mit Berg. Seht ihr das? Ja, und dann steht morgen in der Zeitung, junge Frau beim Pilzesuchen vom Baum erschlagen. Der Wind, das himmlische Kind.